words don't come easy to me. Ja, Words ist so ein Song, den fand ich als Kind schon großartig. Ich wusste gar nicht, von wann der ist. Ich wusste nur aus Erinnerung, dass ich damals sehr klein war und der lief auf der Kirmes immer. Und der hat mich über die ganzen Jahre begleitet und ich fand das einfach eine tolle, witzige Nummer. Und als ich dann gedacht habe, na komm, wir möchten für dieses Album, fürs Best of noch ein paar neue Sachen auch machen, irgendwie dachte ich, das ist doch auch schön, das ist auch so eine nostalgische Erinnerung an früher, an meine Kindheit. Und der Song ist, glaube ich, sehr witzig geworden, Words in a Swing-Version. Quando ist einfach so ein Klassiker, der aus gutem Grund ein Klassiker ist. Der macht einfach total Spaß zu singen. Der Song ist einfach toll. Deswegen haben es auch so viele Leute aufgenommen. Und ich fand es auch witzig, das mal auf Deutsch zu singen. Ich habe jetzt in den letzten Jahren doch immer mal wieder was auf Deutsch gesungen. Es hat mir immer Spaß gemacht. Live singen wir auch ab und zu deutsche Songs. Und den Song haben wir dann einfach in Englisch aufgenommen, so wie man mich kennt von Platten, als auch in der deutschen Variante. Und ich glaube, auch das ist schön und witzig geworden. Ich dich wiedersehen kann. Ich habe immer für dich Zeit.